Dort hinten hat es, glaube ich, noch Kokosnüsse. Ja, und da hat es wieder so einen komischen Frosch. Und da hat es einen Jungle Head. Und da ist ein Marlin und eine Kuh. Das heißt, wir gehen jetzt mal voll auf den Marlin. Ah, der hat der Kuh umgebracht, kann das sein? Da ist nämlich Leder und Kaki und Dingsel und Gewumsel. So. Wo war der Frosch gsi? Frosch, du bist doch da irgendwo rumgekumpelt. Nicht da hinten sein. Und da tun jetzt da mal ein. Oh, dort hinten hat's. Soll ich jetzt den angreifen? Fette! Fette! Stirb! Stirb! Scheiß Django halt! Frick! Krepier! Gurgelhaufen! Musst mir nicht auf den Grind jumpen, Fette! Schau da! Voll im Grind hier. So. Kaputt. Verreckt ist er. Boah, der Frosch da. Stirb! Oh, Scheiße! Ja, verreckt. Boah, ich hasse die Frösche. Die sind übel schwer zum Treffen. Wenn ihr jetzt das vielleicht nicht glaubt. Stirb! Boah, ich hasse es. Die scheiß Frösche. Dort hat's eine Kuh. So eine schöne Kuh. Die lassen wir jetzt aber leben. Aber so hopp. Das Ding da brauchen wir. Ja, ich weiss, mit dem Ding ist nicht so effizient mit der Axt da abhauen, aber egal. Kuh. Du bist schon runtergeseicht da unten, he? Die haben wir dann gern. Mö. Die ist doch herzig, die Kuh. Oder auch nicht. Da hat es eigentlich einen schönen. Oh, Skelett. Jö. Die scheiß Skelett. Oh, ein blauer Frosch. Stirb! Da oben hat's grad nochmal einen. Yes. Boah, ich hasse die Frösche, ich hasse es. Die mich immer so scheiße vergiften. Am Schluss keine Beeren auf denen, ab denen. Wir müssen nur schauen. Das wäre ein völliger Reinfall. Da hat sich noch mal einen gehabt, nicht? Da unten. Autsch! Ah! So ein Fette! Nein, da fängt. Nein! Ich muss grad löschen. Nein! Nicht brennen! Schieß! Oh, es wird Nacht. Scheiß Ding! Goldblick hat's da. So, da können wir noch die Goldblöcke da mitnehmen. Was hat dann Vulkan mit im Ding rein? Scheiße, jetzt haben wir nicht mal Ding dabei, Eisen. So ein Scheißdreck. Jetzt müssen wir alles zurücklatschen. Das habe ich keinen Bock. Mit Odialit geht's nämlich auch nicht. So ein Scheissdreck. Na nu, egal, mit mir haben wohl keine andere Wahl, als alles zurücksäckeln. Auch du Kuh da unten. Autsch. Bloß Kreuz habe ich mitgelegt. Ja, gell, du willst das auch. Jetzt siehst du. Und du, Spinni? Fettes Viech. Da. Tschüssi. Verreckt. Und voll krass Jumping! Ja, wir sind sogar hergekommen. Hätte ich jetzt nicht erwartet. Was, ich hätte erwartet, dass wir da voll krass Wow! Krepiert am Strassenrand. Also eigentlich nicht. Gib mir Spinnenauge so. Und jetzt säckle. Du? Hündli du? Fetz? Ja, dich bringen wir jetzt mal nicht um. Und dich auch nicht. Wir sammeln deine Eier. So. Oh, da ist ein Iguana. Ja, ist ein herziger. Oh, da hat es eine kleine Monsterversammlung. Gehen wir da runtermetzeln. Scheiß Spinni. Skelett, Spinni, Spinni. Skelett, Skelett, Skelett. Sterbet. Wir sind scheiße. So. Es gibt auch noch ein bisschen EP, das ist auch gut. Am besten nehmen wir ein Bett mit. Weil das ist scheiße, wenn wir immer da müssen gehen zurücksäckeln, wenn wir sie irgendwie gehen suchen. Spinnis? Sterbet. Ich brauche euch nicht. Sterbet. Tschüss. Hopp. Gehen sterben. Ims Höll. Ims Höll, ims Fall schneller. Ims machen ims mal. Wirklich. So. Hat es da sonst irgendwo noch Käckis gehabt? Nicht. Gut. Oh, wir haben jetzt. Dass ich das nicht gemerkt habe. Du. Die kann man sogar mit einer Axt killen und du ziehst einem nichts ab. Ist ja richtig peinlich. Ah, ich hoffe echt, dass da aufs 1.3 da, dass dann Tropicraft da ein bisschen verbessert wird, was die Stärke von diesen scheiß Skeletten angeht. Und dass es auch ein bisschen häufiger Creeper hat, weil wir haben jetzt da noch nie Creeper gesehen. Das finde ich ein bisschen schade. So. Nachher haben wir doch da oben ein Bett vorig, oder? Das können wir ja dann mitnehmen. Damit wir da vielleicht nicht immer so scheiße müssen säckeln. So, das sind wir jetzt. Das heisst, wir nehmen das mit. So, haben wir überhaupt noch Platz? Ja. Gut. Dann gehen wir schnell nach den Scheissdreck da hauen. Also, Frog Leg. Ah, da hat es keine Kohle. Da. Dann können wir da, nicht da, nein, das kommt runter. Kommt Leder an, rosa Rindfleisch. Ich meine, ich kann da jetzt tun. Da hat es noch eine Wolle, da haben wir 6 Poison Frog Skin. Eier. Wo haben wir Eier? So nicht da, hä? Das kommt noch da rein. 7 Knochen. Knochen haben eisi viel. Junk O Head. Der kommt runter, der kommt glaub auch runter. Und der kommt auch runter. Ah, und der kommt runter. Und was ist jetzt eigentlich mit dem da? Oh. Ja, super. Genau nichts haben wir. Jetzt weiss ich nicht mal mehr, wie man Flossen macht. Also Flossen zum Schwimmen. Bett, das können wir behalten. Und Holz und Bretter und ja, der Rest ist eigentlich gut. Oh ja, das kommt gut so. 59 Kohle ist vielleicht ein bisschen viel. Nein, haben wir genug. Können wir mitnehmen. Sind wir ja letztes Mal easy viel sammeln. Habe ich irgendwie gar nicht mitbekommen. So. Dann kommt das da an und die Eier tun wir da an. Dann können wir da vielleicht noch eine Hühnchenzucht aufmachen. Wo sehe ich da unten eine Spinne oder sehe ich da unten eine Spinne? Und eine Pina Colada müssen wir wieder mal machen. Oder ein Strohpapier, wenn ich immer sage. Fette voll in den Arsch habe ich den Lachs geschoben. Jetzt hast du einen gespaltenen Arsch. Saublöd. Oh, da hat es noch ein XP. Ein Böck, der am Boden ums liegt, im Volk. Und dann gar nicht gern so etwas. Und ein Aff. Die Affen da trinken ja die komischen Tropenbierli aus. Und das können wir vielleicht auch mal noch machen. Und was ist mit den Wolken los? Sieht eigentlich komisch aus. Egal. Wahrscheinlich ist das irgendwie so eine komische Einstellung. Wo ich da wieder mal voll verkackt habe. Ich glaub, da hinten sind wir gewesen, oder? Da hinten. Ja, voll. Und da hat's ein paar Fischli. Nemo. Und Dory. Dort hinten. Da. Und sonst noch Gefischel halt. Da hat's komische Palmen. Brauchen wir alles nicht. Oh, da hat's eine Kuh. Die haben wir, glaub ich, schon vorher gesehen. Brauchen wir auch nicht. Und dort hinten brennt jetzt sicher der Wald runter. Oh, Scheiße. Ich merke, ich bin so blöd. Ich habe keine Eisenhacke mitgenommen. Oh, das schießt mir jetzt richtig an. Zurücksäckeln wollte ich aber auch nicht. Ah, bin ich dumm, bin ich dumm. Boah, shit, das ist ja nicht zum Aushalten. Wenn wir jetzt da tatsächlich noch in eine Höhle säckeln und dort 3 Eisen holen. Das gegen mich. Oh, da ist ein wunderschöner Platz, muss man so sagen. Gegen mich wunderschön an. Dass ich jetzt da wunderschön, der komische, wunderschöne Dingsbums wunderschön vergessen habe. Das ist ein richtiger Scheissdreck. Du kommst auch mit und du kommst auch mit. Was machen wir jetzt? Sicher mal die Teile da mitnehmen, die Züge da, die Dings, die Züg, Dings, Teil.